Herzlich willkommen bei Gartenzeile. Dieses Mal haben wir uns das Tomatenhaus von Seki vorgenommen. Es ist 100 x 50 x 150 cm groß und bietet Platz für 6 Tomatenpflanzen. Nach dem Auspacken gibt es einen ersten Blick auf die Aufbauanleitung. Hier ist alles übersichtlich abgebildet und durchnummeriert. Die gleichen Nummern befinden sich auch auf den Verpackungen der Stangen. Wir raten dazu, diese nicht sofort auszupacken, sondern erst beim Aufbau zu entnehmen. Für den Zusammenbau benötigst du zum Festziehen einen Schrauben- oder Ringschlüssel der Größe 10 und einen Kreuzschlitz-Schraubendreher. Wir beginnen mit dem unteren Teil des Gestells. Die Stangen werden mit den Eckstücken einfach zusammengesteckt. Dann folgt das Oberteil. Auch hier werden die Stangen zusammengesteckt. Die Mittelstangen werden mit Halterungen am Gestell befestigt. Diese sollen später verhindern, dass sich Wasser auf dem Dach ansammelt. Anschließend haben wir die senkrechten Stangen in das Unterteil gesetzt und das Oberteil befestigt. Zur besseren Stabilität werden die Querverstrebungen an den Seiten festgeschraubt. Nun kann die Folie über das Gestell gezogen werden. Sie ist aus Polyester und doppelt verarbeitet. Dadurch wirkt sie sehr stabil. Die Plane wird an der Innenseite mit Hilfe von Bändern befestigt. Mit den beigefügten Erdnägeln haben wir das Tomatenhaus am Boden verankert. Das Tomatenhaus kann leicht mit den Reißverschlüssen geschlossen werden. Möchte man es offen lassen, braucht nur das Vorderteil nach oben gerollt und befestigt werden. Da das Tomatenhaus bereits am nächsten Tag umgekippt war, haben wir es zusätzlich mit Holzstäben an den Ecken gesichert. So hält das Haus auch an nicht so ganz windgeschützten Orten sehr gut. Wie sich das Tomatenhaus ansonsten bewährt, zeigen wir dir in ein paar Monaten in einem weiteren Video. Nun können jedenfalls schon einmal unsere selbst aufgezogenen Tomaten in ihr neues Haus einziehen. Am besten du abonnierst unseren Kanal, um die Update-Videos nicht zu verpassen. Wir wünschen viel Spaß beim Tomatenanbau.